Geradeaus das alte Hafenspeicherhaus. Es fährt nach Jutland und dann noch eine Fähre, die fährt nach Kopenhagen und verbindet die beiden Hauptstädte mit Übernachtfähren in beide Richtungen. Was wir sehen von uns. Haben wir unser schönstes Schiff. Dann nehmen wir das Schiff nach Hause. Das ist immer an das See drauf. Ja, das große Schiff. Meraviglia. Echt schon Wahnsinn, ne? Na, lauf ein. Die Augen. Ja, guck, sowas hat man auf der anderen Seite auch gesehen. So kleine Inseln. Was guckt man jetzt an? Norwegische Fjorde? Hm. Norwegische Fjorde. Der hat Eis reingetan. Ja, als das Bild. Aber das ist doch ein Eisbahn. Das haben wir in Norwegen für Souvenire erworben. Was sind das? Ein Troll. Zeig mal, was hast du denn gekauft, Alter? Du hast gekauft. Was haben wir denn für Souvenire? Was hast du denn da gekauft? So wie ich nach 5 Jahren eher aussehe mit dir. Ach, ein Troll. Was hast du noch gekauft? Eine norwegische Flagge. Staubwedel. Hier sieht aus wie eine Glaskugel. Guck mal, Heini hat eine Pudelmütze. Aha. Ein Magnet. Nein, eine Glaskugel. Ach, noch ein Magnet. Alles Magnete. Kennst du Teresa Songs, ist die neue Hexe? Das war kurz die Tante anzugucken. Ja, ja. Ja. Oh, Kerl. Zeig's mir mal. Hast du da gekauft für einen Treu? Eine Freitreue. So sehe ich nach 5 Jahren eher mit dem Mirko aus. Ach Gottle. Denn das ist eine Schraube oder Leute lieber wie die Fjorde von Norwegen. Das ist eine Kraft der Heini. Du musst schon mal genießen die Natur, Heini. Das siehst du einmal, das ist ein Leuchtturm. Mit der Partei hier rum. Wie heißt das Ding? Das ist ja kein Leuchtturm. Eine Kohle. Danke, mein Schatz. Weil ich den Muldensaft nicht sauge. Nicht? Das heißt, bloß du den Mirko. Kein Salzwasser haben. Sonst würden die gar nicht wachsen. Bäume.
Wir sind ja jetzt auch nicht im Salzwasser. Das ist doch was Schönes eigentlich. Aber das hat auch viel abgenommen, das Wasser. Siehst du mal, wie hoch es war. Warum? Das haben wir auch nicht, ich hab keinen Fehler. Müssen wir was trinken oder Glas? Ach, das hat er so. Ich dachte mal, was in deine Gusche. Abendbrot. Alles voller Buffet hier. So, machen wir Abendbrot, heute mal Buffet. Und was klaut sie mir? Das ist unser Abendbrot heute, Heini. Und auch, was Salat heute bloß? Bist du krank? Der Heini ist krank, nur Salat und Wurst. Und mein Alter ist wie auf Diät, ja? Mongolisch. Mongolisch. Und ich bin auch mongolisch. Und für den Heini auch Kompott. Ja. Lass uns uns schmecken. Wenn ich wie auf die Bühne
las rues, moustache de la rue, sois la bienvenue, dans mon cœur blessé. Les escaliers de la butte sont durs aux misérables.
Thank